Wo bleiben denn die Regenwolken? Die sollten schon vor einer Ewigkeit hier sein. Fluffy! Wolkenkinder, Herr Regenbogen, was ist denn los? Wir suchen Fluffy. Sie ist verschwunden. Und verärgert. Oh, ich kann euch helfen, sie zu suchen. Und unterwegs werde ich nach den Regenwolken Ausschau halten. Die sollten schon vor einer Ewigkeit hier sein. Wir werden dich bald gießen, kleiner Regenbirnbaum. Komm, mein Wolkenpony. Fluffy! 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 Wo bist du? Fluffy! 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 Oben im Himmel suchen wir dich. Wolken hier, Wolken da, finden dich noch nicht. Mit den Ferngläsern sehen wir weites nah. Auf unseren Wolkenponys sind wir schnell da. Reiten hin, reiten her und wollen wieder sehen, was im Himmel verloren ging. Fluffy, Fluffy. Jetzt haben wir wirklich überall gesucht. Aber sie muss doch irgendwo sein. Seht mal. Fluffy. So, jetzt geht es dir gleich besser. Fluffy, du hast den kleinen Regenbirnbaum wachsen lassen. Ja, so ist es. Ist das nicht toll? Und du hast am richtigen Ort geregnet. Und zur richtigen Zeit. Genau, das hab ich. Ja, da hast du absolut recht, Fluffy. Das hast du gut gemacht, Fluffy. Hä? Was ist das? Das ist ein Regenwolkenhelferabzeichen. Du hast es dir verdient. Hurra! Hurra! Wir sind stolz auf dich, ja. Fluffy. Ich wusste, dass du es schaffst. Und so hat Fluffy ihren Regentest bestanden. Sie könnte nicht glücklicher sein. Und der kleine Regenbirnenbaum auch nicht.